Ein Hersteller, zwei Farben. Wir haben hier zwei Schlagschrauber, die exakt dieselben technischen Daten haben. Und zwar bis aufs Komma. Und ihr habt mich gefragt, Sebastian, was ist hier der Unterschied? Teste das doch mal. Und das mache ich heute. Ihr habt mir wirklich eine krasse Aufgabe gestellt. Sebastian, vergleich bitte Schlagschrauber A und Schlagschrauber B. Und das ist wirklich eine Herausforderung, weil sie sind so gleich, das ist ja quasi gar nicht vorstellbar. Wir haben hier von Bosch auf der Seite den Bosch Professional GDS 18V 350. Hier haben wir den Universal Impact Drive 18V 350. Und was sagt die 350? Genau, die Newtonmeterzahl, die sie anziehen können. Und jetzt schauen wir uns wirklich mal die technischen Daten an. Bosch's Motor. Drehmoment-Abstufung 85 Newtonmeter. 200 Newtonmeter, 350 Newtonmeter können beide. Wir haben hier jeweils 3 Stufen, haben beide exakt gleich. Maximales Drehmoment 350 Meter, maximales Lösemoment 560 Newtonmeter. Leerlaufdrehzahl 1200 bis 2300, auch das ist gleich. Schlagzahlbereich exakt gleich. Schrauben angegeben bis M18, beide exakt gleich. Gewicht 1,09 zu 1,07, das sind 20 Gramm Unterschied. Werkzeugaufnahme halb Zoll, einstellbar 3, alles dasselbe. Es ist alles exakt das Gleiche. Diese beiden Geräte unterscheiden sich nur in genau 3 Dingen. Nummer 1 die Farbe, Nummer 2 das sogenannte ABR, Auto Bolt Release, was der hier hat. Es ist einfach so, wenn du eine Schraube löst und wenn sie irgendwann anfängt, sich dann schnell durchzudrehen, dann stoppt er, damit die Schraube nicht runtergedreht wird. Diese Funktion kannst du hier ein- und ausschalten. Und Nummer 3 ist der Preis. Denn wir haben hier einen Preis von 90 € und hier haben wir einen Preis von 140 €. Und wo der Unterschied ist, das müssen wir uns unbedingt heute angucken. Und deswegen testen wir das. Und wir nehmen jetzt mal eine Schraube und die ziehen wir an. Wir fangen mal an mit, sag mal, 400 Newtonmeter und schauen wir mal, ob die beiden das lösen können. Wie am Anfang schon gesagt, ihr wolltet es, ihr bekommt es, wir haben es getestet und das Ergebnis ist schwierig, beziehungsweise eigentlich gar nicht so schwierig. Wir haben ohne Kamera getestet, ohne Ende. Wir haben jetzt für euch mit Kamera nochmal getestet und das Ergebnis ist, im Grunde unterscheiden sie sich von der Leistung her kaum. Du hast gerade gesehen, mal war der hier ein bisschen langsamer, mal war der ein bisschen langsamer, aber es liegt auch daran, wie gut die Schraube gerade jetzt reibt oder auch nicht reibt. Das kann auch mal 10, 20, 30% Unterschied ausmachen. Am Ende ist das wichtiger, dass es funktioniert. Man muss ja sagen, beide sind für über 600 Newtonmeter ja gar nicht ausgelegt, lösen, schaffen es aber trotzdem, was ich schon mal ganz genial finde. Jetzt aber die Frage, warum solltest du denn für das Gerät von Bosch Professional mehr ausgeben als für das Gerät von Bosch DIY? Erstmal ist die Frage, in welchem Akkusystem bist du eigentlich? Wenn du in diesem Akkusystem bist, dann reicht das völlig hin. Ja? Wenn du in diesem Akkusystem bist, willst du wahrscheinlich kein DIY-Gerät kaufen. Und im Grunde ist es ja sogar noch viel einfacher. Wir haben hier zwar eine Zusatzfunktion, das ABR, das heißt, wenn die Schraube gelöst ist, das war ja auch die ganze Zeit an, das hast du ja auch mehrmals gesehen, ich zeige es dir auch nochmal hier ganz kurz im Video. Das heißt also, er merkt, es ist lose und dann dreht er sie nicht komplett runter vom Gewinde. Die hier dreht einfach so lange, bis du aufhörst, den Trigger zu drücken. Und da kann es schon mal dazu kommen, dass die Schraube auch runterfällt und das will man manchmal auch nicht. Ja? Das ist eine Funktion, die wir hier mehr haben. Zusätzlich muss man ganz klar sagen, ist es ein wichtiges Thema. Dieses Gerät ist dafür gedacht, wirklich DIY im Hobby ab und zu mal benutzt zu werden. Ja? Dafür ist auch der Lebenszyklus gedacht, dafür sind auch die Materialien gedacht. Dieses Gerät ist dafür gedacht, vom Profi sehr häufig bzw. täglich eingesetzt zu werden und dann auch lange zu halten. Das heißt, die inneren Werte entscheiden halt auch und das muss man auch respektieren. Jetzt werden einige sagen, oh, naja, das ist dasselbe drin. Nein, es ist nicht dasselbe drin. Also wenn wir es jetzt aufschrauben würden, würdet ihr sehen, es sind andere Motoren, es ist anders verarbeitet, es sind andere Kunststoffe und so weiter und so fort. Denn das Gerät ist einfach darauf ausgelegt, langlebig gut zu funktionieren. Dementsprechend musst du für dich folgende Entscheidung treffen. Bist du jemand, der das Gerät
ab und zu mal benutzt, um mal so ein bisschen was zu schrauben, dann reicht dir das völlig, ja, wenn du in beiden Akkusystemen bist. Oder bist du derjenige, der das andauernd benutzt, dann nimmst du eben das Gerät. Ja. Ihr schreibt jetzt mal unten in die Kommentare, was ist eure Meinung zu dem Testergebnis, beziehungsweise welches Gerät würdet ihr denn jetzt kaufen? Würde mich super interessieren. Und so dann kann ich nur noch sagen, ran ans Werkzeug und bis zum nächsten Mal. Und wenn ihr noch mehr solche Vergleiche haben wollt, schreibt das auch gerne in die Kommentare. Ciao.